Die Idee an dem Ganzen war, dass wir das Ganze 1:10 bauen einmal. Das Gerüst wurde drunter mit dem gespräkelten Styropor imitiert und das haben wir dann umgebaut mit Styropor. Dann haben wir das grob rausgearbeitet, dass wir wieder die Form haben. Und wenn der Bühnenbildner, so Gott will, jetzt sagt, das passt, dann schneiden wir das Ganze in die Schichten auf, wie es wir dann aufstellen. Und der Bildhauer hat das dann vor ihm und weiß genau, wo muss er was im Originalteil wegschnitzen. Unsere Platten sind 1,25 m hoch und genauso wird das mit 12,5 aufgeschnitten. Da sieht man genau, wie weit er momentan ist und was er vorhat und was da jetzt dann rausgefräst wird. Ne? Da herum siehst du, wie er arbeitet. Und das sind jetzt die einzelnen Blätter für die Blumen. Jede Platte ist ein Muster am Palast. Das ist jetzt zum Beispiel, so schaut die Tiefziehform aus für ein Lilibett. Da sind Löcher drin, die Folie wird aufgeheizt, dann kommt die Form unter die Folie und derzeit, wo die Form an die Folie trifft, zieht die Maschine Vakuum und macht da faktisch das Muster. Wir haben dem Bildhauer das Modell gegeben und habe gesagt, schau, dass man das so gut wie möglich nachbaust, damit ich einmal einen Weg habe, einen Schritt habe, wie setzen wir das um. Und das ist ziemlich gut gegangen, also man sieht da die Details, finde ich schon sehr gut. Das ist jetzt das, wo ich gesagt habe, wir schneiden das 1:10er Modell in Schichten auf, weil die Platten hat 1,25 m. Da drauf bauen wir das Styro auf. Das Styropor haben wir in 35 cm Schritten und der sieht an der Schicht am Modell, aha, ich muss jetzt 35 oder 66 oder 99 aufbieten. Und dementsprechend bearbeitet es dann. Und das ist ein Element, unser größtes Maß, was wir halt verbauen. Das ist 5 Meter lang. Das ist jetzt der Entwurf dazu. Und der Bühnenbildner wünscht sich jetzt ein bisschen mehr gebogen. Mit den Polykalrohre macht man einen Stiel und dann kommt der Kugelform dran. Das ist jetzt die Hälfte, genau so ist der Felsen von der Farbe her gewünscht. So stellen wir uns vor, wie die Lilipads dann eingebaut sind. Das sind die großen Blumen, da gibt es so Blumen und solche. Wir machen nichts anderes, als legen unten eine Schicht drauf, dann werden sie immer größer. Vorschläge, wie wir im Boden gestalten, da arbeiten wir mit Schablonen. Das ist ja alles AutoCAD gezeichnet, wir haben von überall Daten. Ja. So für das Tiefziehen haben wir nachher lasern lassen, so Blechplatten. Und mit denen haben wir nachher die Muster gemacht für die Lautsprecher. Der legt, so schauen die Platten aus. Das sind lauter so gelaserte Teile. Der rollt drüber, schiebt ein bisschen auf die Seiten, macht eine zweite Spur drüber, hast eine Schattenwirkung und die ganze Geschichte ist fertig. Finde ich jetzt schon genial. Ne? Also am Zuschauer fällt das nicht auf. Da kommt jetzt genau noch die Leiste, was da ist, kommt da wieder drauf. Da wieder das wird nachher anpasst und fertig.